Kampa. Dort sin se schon. Die Saubooam, die. Onkel Kampa. Aufstehn, Kumpel. Jetzt bist fällig. Das is der Vollstrecker da. Ja gut, wieder eine Quest gescheitert. Bleib stehen. Aber das is nicht vermeidlich, gell? Jetzt stirbst du. Sollt ich Gothic 3 mal wieder irgendwann nochmal spielen, muss ich das auch noch sagen. Ein Kämpfer mit Knüppel, her damit. Da is schon einer, der Metzger. Eusebio, ach so. Jetzt kemmen's aber schon. Oh Gott. Ab in die Wüste. Das Gute is, sie haben keine Elitekrieger. Beziehungsweise sehr wenige. Au. Schakale, oh Gott. Die kann ich grad nicht brauchen. Ja, nimmer. Schakale, auf sie! Gibt's Futter? Hey, das. Vasco. Die Socke, die geht im Dreckert. Ja, halt mal Start. Dann triff ich leichter. Mein Gott. Dann triff ich nie schön. Also rumzappelt. Navarras, ah, da schau her. Bleib stehen, du Hund! Ja, Navarras. Hier war Speise zum Frühstück. Ah, verstehe, der kann das. Ein geübter Schwertschwinger. Also, verstehe. Alle auf einmal. Grad den Ganzeln. Bin ich fort. Ein Schakal. Bleib stehen, du Feigling! Feigling, sagt er, bin doch kein Feigling. Aber auch nicht blöd. Da is Sancho. Da is er ja. Der braucht die Hucke vollgehaut, hä? Wieso mal? Da los. Es ruckelt wie blöd und alle sind mir auf die Fersen. Ja, warte mal, Kumpel. Jetzt könnt ich ja eigentlich Abrikadabri machen. Geht das? Zurück nach Bernerei. Dann kann ich wenigstens mal da ein bissel abernten, gell? Nicht, damit die ganze Kohle hingeht. Und die müssen ja alle aus der Richtung kommen, oder? Normalerweise. Man sagt, das wird schon. Ja, wo sin se denn? Ah, da liegt noch einer. Ah, da sin se. Un schlagen auf den oamen Ding ei. Der arme Schakal. Bleib stehen, du Feigling! Ehrlich gesagt merk ich keinen Unterschied zwischen dem alten Bogen und dem neuen Bogen. Trotz 30 mehr Stärkepunkte. Weiter, du Elite-Arsch. Weg damit. In den Elite-Himmel. Du Köter, du. Kommt der noch? Da bist du selber schuld. Ja, Pfeifen, geht's mal weg da. Jetzt wirst du sterben. Da hinten liegt noch einer. Oder besser gesagt zwei. Den brauch ich. Jetzt wirst du sterben. Okay, Buam. In die andere Richtung. Ich glaub, die kommen sich relativ verarscht vor, oder? Komm her! Die armen Herrschaften. Jetzt stirbst du. Au. Ich spieß dich auf. Genau in den Ranzen, oder wie? Jetzt wirst du sterben. Vielleicht sollt ich wieder den Zauber auspacken. Und so richtig zaubern. Dafür brauch ich allerdings ein bisschen mehr Mana. Blitz beschwören. Da war er. Verspür so ein Zucken im Finger. Wo sind die Schweine? Da sind se. Allerdings wär es besser, wenn se alle auf einen Haufen warten. Ja, du Sack. Weg ist er. Damit hat er nicht gerechnet. Der Elite-Arsch. Schnell weg da. Sie umzingeln mich. So, mal wieder eine Seuche. Da werden die einmal weniger, oder wie? Jetzt stirbst du. Schaut mir im Moment nix aus. Ein Elitekrieger, immer noch. Wie viele noch? Alter, reiß dich zusammen. Bin doch der Held. Jetzt lauf ich amok. Gegen zwei ist es immer ein bisschen problematisch. Kennt man ja. Bleib stehen, du Hund! Geh da rein. Ich kenn Schwein mehr da. Jetzt, wenn ich da einfach immer dort. Oder aufs Zelt schön. Wenn ich da spring, dann erwischt mich keiner mehr. Ja, und jetzt? Keine Sau mehr da. Ja, der Luca, der ist noch da. Den triff ich aber nicht. Leider schon. Ganz gut. Jo, laaf nie. Bleib mal do. Weil do driff ich widder nik. Der Bauer. Ja gut, das heißt, ich muss do obi. Hilft nik. Do driff ich nie. Jetzt werden wahrscheinlich gleich die anderen Bauern aa kommen. Ja, die Männer. Ja, do schun her. Eine hab ich noch erfüllt. Ah, do kommen schun. Du alter Verdammt, gell? Du Schmarotzer, du. Einer is gefallen. Ein paar bleiben noch. Ja, wenn der nicht umfallen tät, dieser Sancho. War ich den schon mal los. Und? Leider umgefallen. Das kann doch mal passieren, oder? Im Eifer des Gefechts. Die haben wir schon. Wo war denn der andere? Do hat doch noch einer rumgelegen, oder? Das war er nicht, oder? Ja, aber schreit da. Eine Truhe, ja gut. Dann weiß ich schon mal das. Der Vasco. Der Gama. Ja, da. Den prügelt jetzt aus der Kutten. Damit da mal Ruhe is. Merk das. Bene Reis befreit von dem Gesindel. Und das heißt jetzt da ebenfalls abkassieren. Nach allen Regeln der Kunst. Das bedeutet, das wird wieder ein bissel dauern. Aber hilft nix. Um ein bissel reich zu werden, muss man ein bissel was tun. Das gehört dazu. Was sagt er? Kein Gold. Aber da. Und Obst ohne Ende. Viel Gold, das langt mir nicht. Ich brauch nämlich ganz viel Gold, um dass ich mir eine Rüstung kaufen kann. Holzfäller-Axt. Na gut. Omat. Da war ich schon, gell? Da hab ich schon am Anfang geplündert. Jetzt gehen wir mal da in die. Und dann mal da auf in die Minen. Ein Schwert. Wer liegt da, oder wie? Der Sancho. Gold, ganz gut. Goldbrocken, noch besser. Es kinnen a geern Waffen sei, gell? Die bringen a die Kohle. Was hammer da hinten? Lauter Krempel. Goldbrocken, her damit. Un eigentlich könnt ich mol e Bett brauchen, oder? Ah, das geht nicht. Alle Betten gingen nicht. Ah, seh schon, kein Gold.